Guten Morgen, herzlich willkommen zurück hier auf meinem YouTube-Kanal aus Indien. Bin heute Morgen sehr früh aufgestanden, 5 Uhr, denn ich werde heute den Berg, den heiligen Berg Arunachala umrunden. Das ist 14 Kilometer. Das Ganze mache ich barfuß. Das ist ein Ritual hier, denn der Berg Arunachala gilt im Hinduismus als eine Verkörperung von Shiva. Das ist das Göttliche. Das heißt, der Berg hier aus der Sicht vom Hinduismus ist die Verkörperung Gottes oder mit anderen Worten die Verkörperung des Selbst, ja, des wahren Selbst. Und viele Menschen hier umrunden diesen Berg. Das ist halt so wie so eine Pilgerreise. Und ja, ich freue mich sehr jetzt die zu machen. Bin sehr gespannt, was mich erwartet. Da, barfuß. Ich habe zuerst gedacht, ich mache das nur für mich. Aber nachdem ich jetzt gestern das erste Video hier veröffentlicht habe mit Ramana Maharshi und das Feedback, die Resonanz so gut war, wirklich vielen herzlichen Dank, das hat mich sehr, sehr berührt, habe ich gedacht, gut, ich nehme jetzt die Kamera mit und ich werde euch da auch mitnehmen. Das heißt, wir machen die Reise gemeinsam. Ich werde die meiste Zeit natürlich in Stille sein, außer wir begegnen uns hier. Ich starte Girivalam, so heißt das hier, diese Umrundung, beim Ashram von Ramana Maharshi. Ich bin jeden Morgen und jeden Abend da drin und sitze mehrere Stunden in Stille. Bin auch jeden Tag für mehrere Stunden in der Höhle am Sitzen, wo Ramana 17 Jahre in Stille versunken war. Und auch noch mal ein paar Stunden oberhalb der Höhle, wo Ramana mit seiner Mutter lebte. Ich finde das fast den beeindruckendsten Ort. Also der beeindruckt mich auf tiefste Ebene. Das sind die Sadhus, die hier sitzen. Sadhus hier in Indien sind Menschen, die sich dem inneren Weg widmen, eigentlich der Wahrheit und der Befreiung. Aber ich denke, es gibt auch viele Menschen, die hier nicht richtig in die Gesellschaft hineinpassen oder hineinkommen und dann Sadhu werden, weil diese Menschen von der Struktur her, von der Gesellschaft unterstützt werden. Das heißt, sie kriegen Essen in den Ashrams. Ich glaube nicht, dass alle wirklich einen inneren tiefen Ruf haben, sich selbst auf der tiefsten Ebene zu begegnen. Sicher einige und viele davon. Aber ich glaube, es gibt halt einfach Leute, die sich so ein bisschen aufgegeben haben und dann auch sich als Sadhu sehen, ja. Aber ich kann mich auch täuschen, das ist nur mein Eindruck hier. Ich bin kein Indien-Spezialist, gell? How are you? Fine. You walking around Arunachala? Yeah. Nice, huh? Why you do that? For some God grace. God grace, yeah. For some God grace Blessing. and for our dreams to come true. For okay. coming true our dreams. Yeah. Nice. Thank you. Much love. God bless you. Bye bye. Have a nice trip. Ja, die laufen hier alle mit einer Absicht oder mit einem Wunsch. Ja, ich will jetzt ganz kurz hier innehalten, weil ich bin jetzt einfach losgelaufen, das ist nicht gut. Ich will jetzt kurz für ein paar Minuten innehalten, will eine Absicht setzen. Ich laufe die 14 Kilometer für Frieden. Frieden ist wichtig, ja. Frieden. Es wird ein meditativer Walk, das heißt, jeder Schritt ist im Gewahrsein, Atem, Schritt, Körper. Das heißt, ich werde jetzt auch sehr langsam gehen dann. Genau. Laufen. Schau mal, wie viele Leute das machen, das ist so krass, oder? So, ich habe ein paar Freunde gefunden hier. My friends here from India, right? Hi man. Ja, ist lustig hier, die kommen alle hier im Start. Schaut mal hier, wird gerade ein Mantra ausgesprochen. It's a mantra, right? Yeah. Chant it. Om Namah Shivaya. And what is the meaning of that? It means the God. It's a positivity. Okay, also It gives good frequencies, you know. ja, ja, genau. Also das ist auch interessant hier in Indien, weil wir im Westen, wir leben ja in einer sehr säkularen Welt, wo das Heilige mehr oder weniger aus dem Alltag weg ist. Und hier in der indischen Kultur durchdringt das Heilige
das gesamte Leben. Und das merkt man an der Atmosphäre in der Luft. Jetzt unabhängig davon, aus welcher Bewusstseinsebene oder aus welchem Bewusstseinsraum das Heilige betrachtet wird, weil das Heilige erstmal das Heilige ist. Und vor dem Heiligen, da hat man Demut. Das Heilige hat einen wichtigen Platz im Leben. Und das merkt man hier. Das merkt man an den Blicken in den Menschen beim Begrüßen, Namaste. Das sieht man an den Sadhus, die hier überall auf der Straße rum chillen. Die sieht man bei den Ashrams, man sieht es hier, man hört es, ja. Man sieht es an den kleinen Zeichnungen vor den Häusern, die auch eine Bedeutung haben. Man sieht es an den kleinen Ritualen, wie hier zum Beispiel, schaut. Und das macht natürlich was. Schaut, wie hier die Sadhus wieder hier. Die Hunde sind auch entspannt. Das ist auch etwas, was mir... I'm from Switzerland. Hi. Switzerland. Yeah, and you? Hi, I'm Chandrasekhar. Yeah. Chandrasekhar. Nice to meet you. Nice to meet you, brother. Und was auch sehr interessant ist hier, die Menschen, die müssen eine enorme Resilienz haben. Denn auf den Straßen hier ist es laut und chaotisch. Und ich habe schon gesagt, auf den ersten Augenblick aus der westlichen Perspektive scheint hier alles chaotisch und schmutzig zu sein. Was aber, wenn wir tiefer schauen, nicht stimmt, weil da drin ist eine Ordnung zu sehen. Wenn man es einfach anschaut und jetzt ohne die viel vorgefertigte Struktur des westlichen Geistes sieht, dann sieht man die Ordnung darin. Und die Menschen hier, die sind super entspannt, obwohl es hier laut ist und eben chaotisch teilweise. Das sieht man sogar bei den Hunden. Die Hunde, die liegen hier am Straßenrand und wenn 40 cm ein Auto durchfährt und hupt und es laut ist, die stört es nicht. Die machen keinen einzigen Augenwimpernschlag. Das heißt, sie müssen unglaublich resilient sein oder einfach, der Mensch ist einfach anpassungsfähig. Ja, das will ich damit sagen. Und die meisten Leute, die ich hier sehe und wahrnehme, wirken wesentlich entspannter und mehr mit sich in Frieden als im Westen. Hört ihr das Mantra? Es läuft die ganze Zeit jetzt hier schon. Auf dieser Pilgerreise gibt es immer wieder so Tempel, wo man kurz anhalten, reingehen und einkehren kann. Ich glaube, es gibt insgesamt 8 solche Tempel auf der Strecke. Hier geht es entlang. Ich kann es nicht oft genug betonen und sagen, das ist ein sehr, sehr, sehr beeindruckender Ort hier. Wenn ich diesen Arunachala umrundet habe, dann kann ich nicht mehr laufen, weil meine Füße fühlen sich jetzt schon wund an. Ich habe das ein bisschen unterschätzt, weil der Boden schon sehr rau hier ist. Und es fühlt sich so an, wie wenn ich auf Schmirgelpapier laufe. Kennt ihr das, Schmirgelpapier? Ich glaube, es heißt so. Das ist raue Papier. Schau, so kann man es natürlich auch machen wie die Frauen hier. Socken. Show me. Ah, very smart, very smart. That's very smart. Meine Füße sind schon kaputt. Hi, sir. Hi. Ja, ich bin seit 2 Stunden jetzt unterwegs schon, oder? Ja, genau. 1 Stunde 58 Minuten. Ich bin wahrscheinlich noch nicht mal in der Mitte. Nee, sieht nicht so aus. Aber die Erkenntnis ist natürlich, dass es ja nicht darum geht, irgendwo anzukommen. Hier, ja, es geht nicht darum anzukommen, deshalb auch im Kreis.
ewige Unendliche. Das ewige Unendliche Kreisen um das eigene Sein. Ja, weil der Berg stellt ja das wahre Selbst dar, also Gott, Shiva, das wahre Selbst. Also das universelle, grenzenlose, zeitlose Sein. Und darum wird gekreist. Das ist der Sinn und Zweck davon. Ja, ich werde hier immer wieder angesprochen. Und ich weiß jetzt auch wieso. Weil ich hier noch keinen Europäer gesehen habe bis jetzt. Hier gibt es keinen Europäer. Ich bin der Einzige hier mit einer weißen Hautfarbe. Schon bemerkenswert, dass so ein Ort, so scheint es, wenig europäische Touristen hat. Oh, schaut mal Leute, ich bin in der Mitte, auf der anderen Seite. Jetzt habe ich Feet, gut? Der Boden wird immer heißer und auch grobkörniger. Da kommt schon der Gedanke mal hoch, ja komm, zieh doch jetzt deine Schuhe an. Das wäre so viel leichter natürlich. Aber ich bring's nicht über das Herz. Ich kann keine Schuhe jetzt anziehen. Ich bring's nicht über das Herz. Mittlerweile ist es 9 Uhr morgens und der Verkehr nimmt ganz schön zu. Überall ist Leben hier auf der Straße. So gut, so gut. Wenn ich zurückkomme, viele neue Followers hier. Da ist irgendwas los hier. Viele Menschen. Überall viele Menschen. Und mal schauen, wie ich da wieder muss. Hier geht's weiter. Da wieder ein paar Followers am Start hier. Wir haben ganz viele neue Leute in der Community. Dad. Bye. Thank No, you. no picture, video. Video, okay. Ja, ich habe ein paar Blasen hier. Ja, aber gut. Ja, aber war eigentlich auch klar. Ich bin jetzt seit 3 Stunden und 22 Minuten unterwegs. Oh, look who is here, my friend, brother. Om Namah Shivaya. What's going on? Kartik Namaste. ist das. Das ist der geilste Typ überhaupt, meine Freunde. Ich habe ihn kennengelernt, als ich oben war. Wir sind jetzt hier übrigens bei der Höhle von Ramana und weiter oben ist ja dort eben sein Zuhause, wo er mit seiner Mom war. Und er gehört zum Ashram, right? You work for the Ashram. Und hat mich gesehen, stundenlang meditieren oben und hat mich gerufen letztens und meinte, hey, komm mal mit da hinter dem Haus. Da gibt's
so Wasser, wo Rama da auch das Wasser getrunken hat, wo er meditiert hat dort, so ein secret place. It was a secret place. Everything secret place. Arunachala very very secret. Yeah. This no tourist place. Ritual. Yeah. What do you coming? Bhagwan good blessing. Bhagwan connecting you coming Arunachala. Yeah. Any family grandma thinking, your father grandma thinking coming. Now you family connecting, you now stand up Arunachala. Yeah. Connecting for me coming Arunachala. No connecting, 1 day 2 days go. Different vibration. Ja. Om Namah Shivaya. Thank you. Ja. Das ist, eben hat gesagt, das ist alles sehr secret hier, das stimmt. Das ist nicht so touristisch. Nur Leute, die wirklich wissen, was los ist, die kommen hierher. Only the people who know what's going on coming Come, here. everyone come. Your friend will show me, see. Yeah. I go a little bit up to the house, go a little bit in silence. Yeah, I'm take that. Om Namah Shivaya. Also, ich will mir wieder was zeigen. Hier gibt es überall so Plätze, wo auch Ramana meditiert hat. Er sagt, hier lebt jemand, ein Sadhu lebt hier. Und er macht das jetzt hier sauber. Was für ein geiler Typ, macht mir einfach das hier ready. Das ist auch so eine andere Höhle. Er meinte, dass da Ramana auch immer wieder hier gesessen hat. Das ist jetzt sein Haus, das ist ja gerade hier ein paar hundert Meter nebendran. So herzig, so richtig süß. Ja, er hat mir jetzt ein ganzes Ritual hier gemacht. 15 Minuten. Einfach herzlich, einfach nice. Richtig schön. So mit Gebet und alles. Meine Füße sind noch am Arsch, noch mehr am Arsch. Hier. So lustig, so schön. Einfach eine Private-Zeremonie hier bekommen. Kandashram. Ja, da unten ist das Haus. Ja. Seht ihr, da unten ist das Haus, perfekt. Das Haus heißt Kandashram. Ein kleiner Funfact. Ramana hat das auch nicht selbst gebaut. Der war ja 17 Jahre lang unten in der Höhle, ein paar hundert Meter weiter unten. Und seine Devotees, also die ihn da gefunden haben, ja, die haben ihm dann dieses Haus gebaut. Und dann weiter haben sie dann unten ihm das Ashram gebaut. Das heißt, Ramana Maharshi hat nie irgendwie einen Kult um sich haben wollen, sondern alles ist organisch um ihn herum selbst entstanden, weil seine Devotees das halt wollten. Er wollte auch nie etwas schreiben, aber die Devotees haben ihm gesagt, hey komm, schreib da doch ein Gedicht dazu oder schreib mal hier was auf. Und dann hat er angefangen zu schreiben. Aber nie aus sich selbst heraus, sondern einfach weil halt Menschen in ihm etwas gesehen, gespürt haben und mehr davon wollten. Hat sich alles organisch dann um ihn herum aufgebaut, finde ich auch sehr spannend. Om Namah Shivaya. It's Ramana Maharishi. Sitting. Gobra cave. He sit here and meditate? Yeah, meditation. Yeah. See in the temple. Yeah. Nice place here, very nice place to meditate. Oh ja, richtig schöner Platz. Er meinte, als damals Ramana hier noch gelebt hat, hat es noch nicht so viele Bäume gehabt. Und dann, ja, warst du natürlich froh, wenn du so eine Höhle gehabt hast. Und hier, ja, saß er für Stunden, manchmal für Tage hier versunken auch. Und hier hast du einen schönen Blick auch auf die Tempel, weil als er gelebt hat, noch vor 80, 90 Jahren, die Tempel waren natürlich zwar schon lange da, ich glaube, sie sind 1000 Jahre alt oder so. Die Stadt hat sich natürlich im Laufe der Zeit weiterentwickelt und ist gewachsen. This temple. Om Namah Shivaya. Ich hatte jetzt interessiert, wie alt dieser Tempel da unten wirklich ist. Und er ist sicher 1100 Jahre alt, sicher. Und man vermutet noch weiter zurück, man weiß es nicht. Wahrscheinlich bis in die prähistorische Zeit. Ich sitze jetzt hier ein bisschen in Stille. Wir machen einen Shake jetzt. Nichts gegessen heute. Eine kleine Verstärkung hier. Auch in Indien ist Koro mit dabei. Die Energy Balls, die legendären Energy Balls von Koro. Meine Freunde, ich habe mit Koro keinen YouTube-Deal, aber einen Instagram-Deal. Ich arbeite mit denen schon seit 10 Jahren zusammen.
Aber an dieser Stelle kann ich es auch hier promoten auf YouTube, denn die sind richtig, richtig gut. Checkt Coro ab. Und in der Beschreibung habt ihr den Link. Und mit Patrick5 habt ihr 5% Rabatt auf das gesamte Coro-Sortiment. Was ich euch empfehlen kann, sind diese ganzen Energy Balls. Die gibt es mit Pistazienmus, mit Erdnussmus, mit Haselnussmus. Und die haben andere so gute Sachen. Auch die besten Proteinriegel, wenn du mich fragst. Ich habe eine ganze Packung mit dabei. Ideal zum Reisen, die verlaufen nicht, auch wenn es heiß ist. Und wenn du schon einen Ball isst, bist du noch satt. Das braucht nicht viel. Das braucht nicht viel. Ja, der geht ganz hoch. Aber ich habe noch niemanden gesehen, der hochgeht. Und ich habe auch gelesen, da geht normalerweise niemand hoch. Man kommt bis kurz ganz nach oben. Aber die Menschen hier, die umkreisen den Berg lieber, anstatt dass die hochgehen. Und ich glaube, wenn man ganz hoch geht, ohne Erlaubnis, kriegt man eine Buße. Ja, jetzt bin ich direkt hier unter dem Haus. Check mal ab. Und hier gibt es so ein Wasser, eine Wasserquelle. Das ist Wasserquelle. Das Wasser kommt vom Berg runter. Und Kartik hat mir das hier gezeigt. Und das tut so gut, meine Füße jetzt hier da reinzutun. Boah, ich weiß gar nicht, wie gut das tut. Das Wasser ist schön kalt. 2 Gästen hier, ein paar Stunden oben am Sitzen. Und Kartik hat mir dann das hier gezeigt. Und hat mit mir da unten so ein Ritual gemacht, weil er meinte Ramana kam hier immer her, um zu trinken. Ja, wir haben das Wasser natürlich vom Haus genommen, auch zum Waschen, zum Kochen und so. Und hat dann Wasser genommen und wollte, dass ich es trinke. Und dann ich dachte zuerst so, oh nein, weißt du, wir trinken das Wasser, oder? Aber ich habe dann so 5 Schlücke genommen. Und dann habe ich hier meditiert, 20, 30 Minuten. Auf einmal kamen ungelogen so 10 Affen, eine ganze Familie, und hat mich ja ganz liebevoll aufmerksam gemacht, dass die ja hier trinken wollen. Und dann bin ich weg, dann haben die auch getrunken. Ich blende mal ein Video ein, ich habe das gefilmt. Und dann habe ich so gedacht, scheiße, ich habe einfach da aus dem Wasser getrunken. Wer weiß, wie viele Parasiten da drin sind. Aber bis jetzt geht es mir gut und mein Magen fühlt sich sehr gut an. Ich hoffe, ich habe mich hier nichts eingefangen. Aber wenn ich jetzt krank werde oder etwas mit dem Magen ist, dann wisst ihr warum. Wir reden von ihnen und schaut mal, da kommen sie schon. Da kommen sie schon. Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Gut. So, ich weiß nicht ganz genau, was das bedeutet. Aber ich bin einfach dabei. So, jetzt hier muss ich die Kamera wieder draußen lassen. Hier ist auch dann Stille hier angesagt. Ich habe extra... Oh, das ist ganz nass hier. Das muss ich jetzt wieder anziehen. Ich kann hier nicht oben ohne. Ich habe extra auch lange Hosen mitgenommen und ein Kissen. Lange Hosen deshalb, weil du hier nicht mit kurzen Hosen sitzen solltest. Ja, und der Ort, ich habe es ja im letzten Video schon gesagt, ist ultra speziell. Checkt, wie gesagt, das letzte Video ab. Also ich bin nicht der Einzige, der das so sieht. Ja? Viele Leute berichten darüber, dass sie hier ganz, ganz tiefe Meditationszustände haben, tiefere Bewusstseinszustände. Und ich bin ja im regelmäßigen Austausch über E-Mail mit Susan Cook-Greuter. Vielleicht kennt ihr Susan Cook-Greuter, die ist eine Legende im Bereich der Entwicklungspsychologie. Sie hat das Modell von der Ich-Entwicklung von Shane Lovinger weiterentwickelt. Richtig, richtig gut, ihre Arbeit. Und als ich ihr geschrieben habe, dass ich hier bin, meinte sie, dass sie auch schon da war. Und als sie hier meditierte, als sie hier ein paar Stunden verweilte, kamen ihr Tränen, Freudetränen. Einfach nur aufgrund der Stille, die dieser Platz in sich trägt. Oder respektive die Stille, die in dir aktiviert wird durch diesen Platz. I'm back. Bei Dragon Ball gibt es doch so einen Raum außerhalb von Raum und Zeit und die gehen dann dort trainieren. Und wenn die so 1 Stunde trainieren, ist das so wie wenn die 1 Jahr trainieren, weil dort Raum und Zeit irgendwie sich auflöst. So ist es hier. Wenn du hier bist, auch für etwas länger, empfehle ich dir von Herzen, komm jeden Morgen hierher. Es ist ein kurzer Walk vom Ashram hoch, 30 Minuten, ganz schön durch den Wald. Ihr habt es ja im letzten Video gesehen. Und setz dich hier 2 Stunden in der Stille. Ich verspreche dir, du wirst deine Meditationspraxis dadurch vertiefen können.
Hier in der Höhle ist natürlich auch krass zu sitzen. Hier ist nochmal eine ganz andere Dichte von Stille. Aber oben ist es einfach angenehmer zu sein, weil es ist luftig, es ist frisch, es ist Licht, es ist lichtvoll, es ist super friedlich. Auch im Ashram zu meditieren ist richtig powerful. Ich war bis jetzt in 2 Räumen dort, in der neuen Meditationshalle und in der alten Meditationshalle. Und jeder Raum hier, Höhle, Haus, die 2 Räume im Ashram haben eine eigene Qualität zu sitzen. Du spürst eine eigene Qualität. Das ist mega interessant. Für mich ist es faszinierend, diese Wahrnehmung, diese Präzision der Wahrnehmung zu verfeinern, um diese unterschiedlichen Qualitäten von den Räumen zu erspüren in mir. Und es gibt noch eine Halle im Ashram, wo ich noch nie drin war. Dort ist der Körper von Ramana ist dort begraben. Und das muss eine krasse Energie auch sein. Da war ich aber noch nicht. Werde ich heute Abend mal abchecken. Das habe ich erst gestern verstanden, dass er dort begraben liegt. Muss auch interessant sein, dort für 1-2 Stunden zu sitzen. Und ich habe eine gute Neuigkeit. Ich habe mich oben mit einem Typen connected, der da oben arbeitet für das Ashram von Ramana. Und habe mich jetzt jeden Tag hier gesehen, jetzt was machst du hier, dies, das. Und er meinte, ich soll unbedingt unten beim Ashram fragen, ob ich eine Drehgenehmigung bekomme. Und dann kann ich in der Höhle, oben im Haus und vielleicht sogar im Ashram filmen. Und das wäre richtig krass, weil es gibt keine Videos, zumindest habe ich keine gesehen auf YouTube, wo man die Räumlichkeiten so sehen kann. Wäre cool. Drückt mir die Daumen, dann werde ich das in eines der nächsten Videos packen. Die letzten Schritte hier hoch ins Apartment. Am linken Fuß ist eine fette Blase. So, ich habe jetzt ein Team-Meeting. Bin seit langem wieder mal dabei, sicher 1,5 Monate, weil ich einfach so viel um die Ohren habe. Hallo. Das ist Teil des Teams hier. Das beste Team hier auf der Welt. Ich bin so dankbar für die Arbeit, die rein investieren ins Human Elevation Institute. Jetzt habe ich sehr Hunger. Ich gehe jetzt gleich hoch. Oben gibt es ein schönes Café. Dort hole ich mir was Leckeres zum Essen und dann werde ich mal diese ganze Reise verdauen, weil ich bin jetzt gerade in den nächsten Call hier reingesprungen, weil es mir auch wichtig war, wieder mal dabei zu sein und einzuchecken mit dem Team, wie bereits schon gesagt. Aber ich merke, dass diese Reise richtig viele Eindrücke hinterlassen hat bei mir. Die Reise hat mich schon jetzt sehr berührt und ich will einfach ein bisschen Platz und Raum schaffen, das zu verdauen und sinken zu lassen. Das war, wow, was war das für eine schöne Reise? Ja, das war, wow, ganz, ganz speziell. Auch mit der Intention und barfuß und um diesen heiligen Berg Arunachala. Wow. Brutal schön. Und dann komme ich runter, dann werde ich mich ans Buch machen. Das Buch ist ja fertig geschrieben worden, das Manuskript war schon beim Verlag, ist wieder zurückgekommen vom Lektorat, wurde jetzt lektoriert. Von allen Leuten, die es lesen, die finden es sehr gut. Das ist mein tiefstes Buch überhaupt. Zum Beispiel hat der Uli, der Geschäftsführer vom Verlag, geschrieben: Lieber Patrick, ich sitze im Zug nach Basel und lese dein Manuskript und bin schon jetzt schwer beeindruckt. Toll geschrieben, macht Freude. Und dann hier habe ich ein Feedback bekommen und ich darf ausrichten, dass die Lektorin sehr, sehr begeistert ist von ... Den Namen des Buches will ich noch nicht verraten, aber lasst euch vom Namen nicht täuschen. Das Buch geht so viel tiefer, als der Name überhaupt ausdrücken kann. Und ich bin so gespannt, falls du das Buch lesen wirst, was du denkst. Das Buch holt dich in so eine bestimmte Bewusstseinsebene rein, wenn du das liest, und das verändert auch was in dir. Bin sehr, sehr gespannt. Ja, übrigens will ich ganz am Schluss nochmal sagen, Stille, ja. Je mehr Stille du in dir findest, die ist immer da, die ist nur manchmal überdeckt von all dem Lärm, je klarer wirst du. Das heißt, wenn du gerade in deinem Leben an einem Punkt stehst, wo du dir mehr Klarheit wünschst, ja, mach die innere Arbeit. Finde die Stille in dir. Und wenn du nicht weißt wie, was ja verständlich ist ja auch nicht ganz einfach wie, dann buch dir bei uns ein kostenloses Klarheitsgespräch. Ja, du hast mein Team gesehen. Wir bieten das all den Leuten an. Du kannst kostenlos mit jemandem sprechen, der ausgebildet wurde, und du kannst einfach mal eine Standortanalyse machen. Wo stehst du gerade? Was sind deine schwierigsten Herausforderungen? Wo willst du vielleicht hin? Und dann kriegst du durch das Klarheitsgespräch, wie der Name es schon sagt, mehr Klarheit. Wenn es dann für dich und für uns Sinn macht, gäbe es auch Möglichkeiten, natürlich tiefer miteinander zusammenzuarbeiten in Form eines Mentorings oder Retreats. Aber das kommt dann erst beim 2. oder 3. Gespräch. Beim Klarheitsgespräch geht es erstmal darum, mit dir einzuchecken und dir weiterzuhelfen. Ja? Nutz diese Möglichkeit. Du findest den Link unten in der Beschreibung. Ich sage danke, dass du da warst. Gib dem Video einen Daumen nach oben, abonnieren.
wenn du uns unterstützen möchtest, meine Arbeit unterstützen möchtest. Schreib auch einen Kommentar, schreib, was macht der Vlog mit dir, wie findest du den? Wenn ich nur ein paar Leute dazu inspirieren kann, die innere Arbeit zu gehen, zu machen und dadurch viel freier, viel mehr Frieden, viel mehr Freude, viel mehr Potentialität in das Leben zu holen und einzuladen, dann ist es das schon wert. Ja? Alles Liebe und wir sehen uns im nächsten Video. Bis dann.